Dieses Immobilienvideo wird Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem Videomakler für die Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow. 1992 erbaut, zeichnet sich dieses wunderschöne Haus auch durch seine Lage in der Mecklenburgischen Seenplatte am Rande der Feldberger Seenlandschaft aus. Bei diesem Haus hier in Blumenholz handelt es sich um ein Fertigteilhaus der Firma Streif. 9 Kilometer sind es bis Neustrelitz, wo man alle Dinge des täglichen Bedarfs bekommt, und in nur 23 Kilometern ist man in der Kreisstadt Neubrandenburg. Im Erdgeschoss befinden sich ein großes Wohnzimmer mit Terrassenausgang, ein Schlafzimmer, das Bad mit ebenerdiger Dusche, die Küche und ein kleines Esszimmer. Damit kann man auch nur auf der Ebene des Erdgeschosses wohnen. Alle nötigen Räume sind vorhanden. Im Dachgeschoss findet man ein weiteres Bad, ein Schlafzimmer mit Balkonausgang und 2 Kinderzimmer. Das Haus ist voll unterkellert. Im Untergeschoss befindet sich ein Zimmer mit möglicher Nutzung als Gästezimmer, Arbeitszimmer, Partyraum, Sportraum oder ähnliches. Weiterhin findet man hier ein 18 Quadratmeter großes Bad mit Infrarot-Wärmekabine, das auch als Hauswirtschaftsraum mit Waschmaschine und Trockner genutzt wird. Dann gibt es noch einen richtigen Kellerraum und den Heizungsraum. Auf dem 1237 Quadratmeter großen Grundstück befinden sich unter anderem eine Doppelgarage und ein Doppelcarport. Es gibt reichlich Platz für Hobbys und Entspannung. Den herrlichen Blick auf das Grundstück und auf beeindruckende Sonnenuntergänge kann man am besten von der gemütlichen Terrasse aus genießen. Eine wirklich schöne Immobilie in der Mecklenburgischen Seenplatte. Denken Sie daran, Sie kaufen nicht nur ein Haus, Sie kaufen den schönsten Platz der Welt, Ihr Zuhause. Mehr Informationen bekommen Sie direkt von der Firma Horn Immobilien. Thank you.
Dieses Immobilienvideo wurde Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem Videomakler für die Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow.